NEIN! Nein, nein, nein! Komm, komm, komm! Hey! Ihr mit Gebot! Ihr seid so jazies! Ich hab C4, ich hab C4 Kommt Baby Kommt Baby Er ist raus Er ist raus Ey, der ist lost. Ey, das war mein Kill! Erwischt! Digga! Nein, nehmen wir an deinen Team. Ey, lass links an dem Shop den Lordot holen. Weiß Bescheid. Das ist meiner. Könnt ihr klicken. Wollte ihn dir abstauben, bin ich ehrlich. Ja, hab's gemerkt. Ich hole mal keine Geisklasse. Oh, da kommt einer. Wie sieht's denn eigentlich bei euch mit Splitten aus? Wollt ihr lieber auf Wind spielen oder auf Kills? Lieber auf Wind, Digga. Was für Streaming interessanter eigentlich? Hab ihn. Er ist weak, nice. Ja, Zero. Was sagst du jetzt von der Prezi, Digga, in der Luft, mein Freund? Also, ich seh hier oben. Noch einen weiter, ne? Einer ist weak. Ja, der kommt noch von Superstore. Einer Schildbreak. Die sind genau neben der Garage, Jungs. Ab ein. Bei mir ist einer. Ab ein. Das kann nicht sein! Detox, ey. Ich bin so schlecht im Kollop. Hol ihn wieder, dann. Ah, da kommen welche. Über das Fels drüber. Ich kann beide holen. Ich kann beide holen. Soll ich euch holen? Abholen mit Auto. Mit seinem Einsatzschild, Alter. Nervt mich damit. Wo ist der? Ich hab ihn, Digga. Kommt, Jungs. Lass ihn zu dem Auto und dann losfahren. Einer läuft da. Ich hab doch wo ganz anders hingezielt, Alter. Wirklich. Ich krieg die Markierung nicht, Alter. Ich hab ein K.O. hier. Redel. Redel. Nein. Wo? In storage. Ich hab da... Ich hab drei gedowned. Oben auf dem Haus. Aber ich wollte nicht flaschen. Aber ich wollte nicht flaschen. Ich hab ihn geflasht. Oh, noch Hilfe. Habt ihr noch einen Schildbreak? Oh, Hilfe. Detox. Oh mein Gott, Alter. Ich hab einen Schildbreak. Ich hab einen Schildbreak. Ich hab ihn. Oh mein Gott, Digga. Wir können zusammenlegen und noch eventuell einen Baum zogen. Da rennt er doch. Er hat dann nichts bekommen von mir. Der Mauer. Da ist noch einer. Ja, wo wollen die? Die haben so viele Hits geschluckt. Ne, das geht gar nicht. Ab da erst noch. Auto. Ach, Digga. Boah, wir haben den so gelasert, Bruder. Oh, 35 Meter. Nur einer ist noch draußen da. Einer muss noch draußen sein. Ja, ich auch, aber... Vor mir vor mir. Vor mir vor mir. Vor mir noch einer. Zwei Hangar und rechts neben. Hangar und rechts neben. Sheetbreak. In am Stein. Die Tox, komm mal zu mir sonst. In am Stein war noch einer. Nein, nein, nein. Hinter mir, hinter mir, Jungs. Er kommt zu mir, finde ich mich jetzt. Oh, nein. Er ist so schlecht. Oh, mein Gott, er ist so schlecht. Hab einen. Halt dich. Achso, ja. Ja, ey, Digga. Mach ich mal rauf in Sprache. Ich halt einfach mal im Maul, Alter. Hab einen. Pass auf, ihr könnt noch welche campen, ne? Da hinten läuft einer. Kann ich nicht... Den grad nicht mehr. Da hinten ist noch einer. Hab ihn. Team ausgelöscht. Boah, da werden sie sich, Alter. Ja, vier Stück. Da links, die kannst vielleicht snipen. Die sind easy, glaube ich. Boah. Der arme, Digga. Die betteln sich da hinten zu viert, Alter. Lass mal. Da sind zwei Teams da hinten. Die müssen irgendwie da rüberkommen, Bruder. Ja. Ja. Ja, absolut. Lang. Du hast zwei Flashes. Die kannst du sehr gut ausnutzen. Am Stein. Hab sie, hab sie. Jawohl. Spät defensiv. Spät defensiv. Das die kommt. Nice. Er war direkt tot. Hä? Weißt doch was du? Weißt doch was. Ich will noch vorgehen. Oh mein Gott, Bruder. Ich brauch Hilfe. Ich will noch vorgehen. Hab ihn gar nicht gesehen, Digga. Ihr habt keinen Zeitdruck. Ihr müsst das gucken. Jawohl, Bruder. Er ist one shot. Er ist one shot. Hab sie, hab sie, hab sie. Cheers. Let's go, Chat. Einmal die Flamme in den Chat, Leute. Nice. Let's go, man. Alcatraz. Da ist doch der Win, Bruder. Da ist doch der Win. So. Alcatraz, Bruder. Was ist da los? Ich lad dich zum fünften Mal ein gerade. Start mal dein Game auf jeden Fall neu, Bro. Film bist du auch weg, oder was? Bruder. Start das Spiel neu. Welchen Akk hast du drin? Bruder, mein Blacktime-Account. Ich hab nur einen Account, Bruder. Alcatraz, wir warten noch jetzt ein, zwei Minuten, Bruder. Weil es ist echt langsam spät, Digga. Ich muss morgen früh raus. Ich kann nicht mehr so lange. Mein von mir. Jetzt bist du nicht mehr online, Bruder. Auf jeden Fall Alcatraz. Bin mit Luisa drin. Was für Luisa? Was für Luisa-Account, Bruder? Ah, ja. Okay, dann Avocado starte das Spiel, Bro. Dann starten, Bro. Ja. Junge. Er so Luisa-Account, Digga. Alcatraz, ich komm sofort. Alcatraz, da machen wir auf eine Homo-Basis die Duo-Action im Discord. Was geht ab? Wie geht's dir, Bruder? Alles gut. Was für Luisa-Account, Jo? Ich hab ganz Black-Off zwei seine Mutter gefickt mit dem Account. Hau weh, okay. Die Penalty ist schon, Alter, ihr Hobbylosen. Ey, Alcatraz, man kann daraus so viele geile Videos machen, ne? Mashallah, Digga. Ich mach dir Porno, Digga. Baue ich dir, Digga, Patron. Normal, bei mir ist direkt ein Gegner, Digga. Ist er tot? Nee, Angi, bloß. Oder wer ist der Beste? Hast du ihn gewickt? Normal, Digga. Und er hat schon eine Waffe, Digga. Oh nein, deine Mutter ist fett, deine Mutter ist fett, deine Mutter ist fett, deine Mutter ist fett. Bei mir sind direkt keine Ahnung, wie viele Leute. Angi, komm und zieh mir rein. Das ist einer. Das ist ein Hack-Bitsch, muss immer sein. Ich hör hier doch welche. Einer geht, einer ist oben, einer ist oben. Och, Digga, Bison. Vielleicht muss ich mir noch eine Platte geben. Irgendwo sind bei mir Gegner. Du bist der Beste, Mann, Digga. Du bist der Beste, Mann, Digga. Och, Mann, Digga, die haben mich voll, voll, keine Ahnung, abgelenkt, Digga. Ich sterbe. Bruder, du hast mich so abgelenkt mit deiner Lache gerade, Mann. Wallah, ich komm, wo ist er, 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 wo ist er. Bei mir irgendwo tot, Digga. Ach, du hast ihn gelacht, nein, nein, nein. Hox, ich danke für deinen Follow, Digga. Kuske raus, Mann. Wer war nochmal der Beste? 8-0, Digga. Ich wurde abgelenkt, Abi. Mach mich bereit, du bist dein Leben dran. Ach, graulich, Alter. Ja, wie schön, Digga. Wir haben schon elf, ich muss bei der Fresse halt, mein Nachbar fickt mich. Ich sag dir, wo das ist. Okay, Digga. Wenn ich den sehe. Er ist, ähm, im Spawn, im Spawn, bechillt einfach. Er ist AFK, einfach hinten im Spawn, rechts. Siehst du? Ja. Ja. Hä, nein, ich wollte ihn mit der Granate töten, er ist einfach raus. Oh Junge. Er ist vor deiner Nase gekriegt. Ja, Digga, er ist einfach rausgegangen, Mann, der Hund. So ne Scheiße. Guter Avocado, mach mal erneut spielen direkt. Mach direkt erneut spielen, Bro. Ja. Ja. Digga, lass hier. Hier ist die Lupe. Ach, nein, nein, nein. Och Digi, warum seid ihr so Arsis? Ja, komm, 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 komm. Ja, komm, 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 komm. Ja, ja, ja. Bin bei dir, Digga. Wo denn? Du hässlich. Na, hinter mir. Ach, das gibt's doch nicht, Digga. Es soll, glaube ich, nicht mehr sein, irgendwie. Komm, runter, komm runter. Beim Eingang, beim Eingang. Eh, mal links und rechts. Gut, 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 gut. Du wisst Bescheid, Freunde, die beim Fußgänger laufen. Hol mich mal wieder, Digga. Muss los, Alter, was ist das? Werd ich gesmackt? Scheiß. Ja, perfekt. Ah, walla, walla, komm her, komm her, ich geb dir meine Kohle, kauf ihn, kauf ihn, kauf ihn, ja, genau, genau. Lass mich doch nicht alleine, wenn da jetzt jemand wartet, ich bin am Arsch. Digga, die beiden, Alter, Beste. Ich mach ja nicht jeden Stream, stop zocken. Elfe, Elfe, Elfe. Kommt hoch, kommt hoch. Kommt, kommt, kommt. Oh mein Gott, hast du los, hast du los, hast du los. Hab ihn. Noch einer, noch einer, noch einer. Ach, ne, Digga, wo, wo denn, Digga? Hey, hinter mir. Hab ihn, hab ihn, hab ihn, hab ihn, hab ihn. Ist du down? Scheiß, ich bin so gut, ich hab da andere an. Ihhh! Ach, Digga, das war's komplett. Das war's wirklich komplett. Ich hab mich selber getötet mit dem C4, du. Digga, das war's wirklich komplett. Ohne Scheiß. Wir kaufen dich, wir kaufen dich. Angedius, gib mir mal deine Kohle, Mann. Welcher Kraft. Was soll ich? Bei dir, Gegner? Stummel. Er ist tot. Oh nein, oh nein, oh nein. Digga, wie hoch gehst du denn oben, Digga? Bis dahin gar nichts zu machen. Das war so los für ihn. Alter, Jesus. Hast ihn geholt. Digga, der schwitzt um seine Mutters Ehre. Digga, komm her. Na komm. Hecklisch gegen Hecklisch. Komm her. Trau dich. Ich schmeck dich. Du Assi. Na komm her, du Assi-Gesicht. Er sieht deinen Dings, ne? Dein Laser. Faffi, du Scheiß. Oh, nice. Ja, Lutsch. Lutsch. Da bist du geworden. So. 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 Jo 64. Ich flog an Digga... Erfolg an Engels. Und euch sag dir was. Da kommen wir alle wieder. Ok. Ok mach mal drauf gucken. Fäimbär reken, aber ja das Status vom Manöp английsk. Ich bringe das Pizzarabe mit extra KäsekunkhoDC noch mal heinen saftigen Zwiebelsauce bitte kohle bitte kohle bitte ja ich habe ich habe ich habe und stelle tonenstelle tonenstelle erwarte die asie sehen mich scheiße egal oder du machst dass du bist besser ist besser spieler oder jetzt keiner bitte wenn mich wenn mich jetzt ein abhängig zu mich jetzt nicht geholt mehr wäre ich so traurig gewesen alter natürlich meine waffe ist einfach nicht mehr hier oder ein auf alleingang schilder kurz nein hier oben deine mutter ist aber gar so geht nach oben aber trotzdem allerdings jeder drauf sei jetzt sagen wir wollen wie gibt es hier ja wohl jubi ist ich glaube ich habe nicht noch noch kein einzig ich habe noch kein kill digger egal ob das zu holen wird oder nicht ich würde niemals so ein video holen an du darfst das ist die schlimmste runde die ich je mal zu meinem ganzen leben gespielt hat wirklich so viel cash er kann es noch mal wiederholen shop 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 man sieht die besten orte halt auch einfach mit dem boot irgendwie scheiße ja halt keine dings wer mein Landschaft dort schrott man schrott sales no mo na